Herzlich willkommen zu Among Us, das Spiel, das momentan alle spielen, und darum spielen wir es auch. Mit dabei ist der Hugo, wie ihr da gerade gesehen habt, und den Rest kann ich euch nicht vorstellen, weil es Licht ausgegangen ist. Das kann natürlich sein. Ah, da haben wir schon einen Toten. Ich hab gedacht, in dieser Zeit sind schon fünf Leute gestorben, aber in dem Fall nur jemand. Der Willi ist in dieser Schleuse da gelegen, wo das Steam raufkommt. Ja. Und ich, Luca, als ich, wo bist du gewesen? Weil ich habe sie vor das zweite zur Reaktor laufen gesehen und sie sind ewig lang dort gewesen, als einzige. Ich skippe. Du merkst immer den Colin Sass. Colin ist ja immer sass. Ich bin nie sass. Vielleicht könnte der Hub sein, er ist so. Doch Sass ruhig. bist du bist nie Imposter, aber Sass bist du. Ich bin einfach sass. Es war die Renaissance. Schnell. Ei, ei, ei. Verdammte Maschinen. Easy. Ich sass immer noch den Colin und den Luke. Ich sass mich generell auch, weil ich kann manchmal einfach etwas sagen, was nicht stimmt. Und du hast mich einfach rausgevotet, ohne Grund. Oh ja, das ist mein Power. Ich kann einfach sagen, Laura sass und alle würden dich rausvoten. Letztes Mal ist genau so. Ui, da hat es ein richtiges Durcheinander bei den Votes. Und der Willi so, ah! Mein, wenn wir schon so dran sind, machen wir einfach schnell einen Task-Win. Zack, Wiring, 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 Wiring. So, last time, red to red, yellow to yellow, blue to blue. Was macht? Ah, it's him. It was him. Bravo, Shannon, merci. Ich kann jetzt schon sagen, das wird ein Pain werden, das rauszuschneiden, so viel wie die miteinander reden. Also mit dir das nicht alles müssen hören. Alles Tasks. Nach wie vor nicht. Ich habe, glaub Ich ich, auch noch nicht. zwei. Ich bin auch fertig. Ich habe, glaub Ich ich, auch noch nicht. zwei. Ich habe noch zwei. Ups. Aber ich weiß es jetzt gar nicht. Alle anderen haben gerade gesagt, sie sind fertig. Ah nein, Ich habe also, noch wer hat einen. gesagt, du hast noch einen? Ah gut, dann Luca glaube ich dir nicht. Weil es fehlen nicht mehr zwei Tasks. Es fehlen nicht mehr zwei Tasks oben an der Bar. Und du hast gerade gesagt, du hast noch zwei. Uiuiui. Aber ja, egal. Der Willi macht nie Task. Kannst du zutrauen. Ich glaube nicht, dass du noch zwei Der Colin, der fängt halt. Ja, Colin ist eh. Was, wieso mehr? Ich bin immer der, der Task macht. Willi ist der, der nie Task Why macht. you bully me? Bye bye. Aber Nein, mein Gott! habt doch, Ich bin noch nicht fertig gewesen mit Hat der eben, habt doch ihr das mehr zutraut. Der Willi ist der, der nie Tasks Ich bin macht. immer der, der Tasks nie macht. Juicy. So, Second Round. Damals hoffe ich nicht, dass ich umgebracht werde vom Luca, sondern vom Luke, wie wir da gesehen, weil ich laufe einfach mal mit ihm mit. Jetzt macht das so, zack. Dann gehen wir Mad Bay. Auch jetzt extra wieder für euch eine Runde Task Compilation. No! God, please, no! No! Alter, wie viele Leute da drin sind. Eine Runde Task Compilation. Ja. Das ist gsi. That was quick. Es ist schade, ich wollte eigentlich sagen, dass der Colin safe nicht ist, weil ich musste auf meinen Medscan warten wegen ihm. Ist jetzt einfach blöd, ist er tot. Das ist immer Aber, Im Metzger nicht so viele Leute gestanden, ich hab richtig Angst gehabt. aber ich bleibe dabei, der Colin ist es definitiv nicht. Ich habe nämlich beim Medscan müssen auf ihn warten. Ja. Was sagst du Also der dazu? Hug ist auch nicht. Ich war oben gewesen, am Reactor und habe das scheiß Simon Says Zeugs gemacht und ich bin so bad gewesen, dass ich das etwa fünfmal haben müssen machen. Und nachher Ah, du bist oben am Reaktor. Und nachher bin ich am Schluss mit einem Laurus runtergelaufen Ah, und unten rausgekommen. Also ist momentan Also für mich ist der Willi. Oder der Ja. Hug. Ich habe schon das Gefühl, Winnie dass oder der Willi- Shannon. Der Willi oder Brownie. Ich rühre mir ihn einfach raus. Aber ich bin am Glas essen gewesen. Das kannst du ja machen, wenn du Das macht dich nur noch mehr sass. Oh boy. Der Jetzt Vater hast ist du- mir Jetzt hast du mehr Zeit zum Glas ja, gut, viel essen. Spaß. Weißt du, ich bin vor allem wirklich die Hälfte der Runde AFK am Glas fressen gewesen. Er hat vor allem mich umgebracht, als ich gerade etwas aus dem Vending-Maschine rausgelassen hat. Also die Glasse, und nachher isst er sie. Dessert bekommst. Ja. Ich kann schon ein Bier holen. So, Weil die bin anderen back. am Warten sind. So, neue Runde, neues Bier. Let's go. Ich fresse. Habe ich auch gehört, Colin. Super Moment. Zum Wohl für euch Zuschauer. Und sind alle am Medbay machen. Yeah. Zum Glück habe ich ein Bier zum da warten. Ja, der Luke ist auch safe. Ich weiß schon mal von zwei, dass sie nicht im Poster sind. Ja, ich weiß vom Luke definitiv, dass er nicht im Poster ist. Nachdem ich das eindrücklich herausgefunden habe, wird es Zeit zum Wiring machen. Sollen wir einen Schluck Bier nehmen? Nein, bring mich nicht um. Please, please. No. Gut. Ja, Leute, wir sind natürlich. Gibt es halt wieder eine Runde mit Hotspot. Ja, mal schauen, wer tot ist. So, meine guten Freunde. Uff, der Luke ist tot, Alter. Ich wollte einfach schauen, wer tot ist, darum habe ich Emergency Call gemacht. Hug. Der Hug. Der Hug. Der Hug. Der Hug. Der Hug. Ist Aber mir jetzt wissen wir nicht, wo er liegt. Der Hug. Wo- Der Hug. Der Hug. Der Hug. Der Hug. Der Hug. Der Hug ist mir gerade vorher aus der Cafeteria entgegengekommen. Ausser ich bin jetzt völlig dumm. Oh Gott. Gib dir kein Baseball. Bitte. Und der Willi war an der Vending Machine gewesen, am Bier holen. Nein, ich bin am Müll gewesen. Nein, Bier. Ich habe dein Elo entsorgt, Alter. Ah, Falsch den Hug haben wir auch nicht gefunden. Ich weiss einmal, dass der Luke kein Imposter ist, weil er hat Matt Bay Scan hatte. Shannon ist auch safe. Wieso? Sie hat auch Matt Bay gehabt. Und ich habe auf beide Dann müssen ist es warten. Ist der Luca oder der Brownie? Dann ist der Laurus. Laurus, Ich bin was ist die nämlich- Verteidigung Ich bin zu sagen? von oben runtergekommen. Ja, dann ist der Luca, das ist meine Verteidigung. Nein, ich war fast die ganze Runde rechts oben gewesen. Ja, und wo liegt der Hug? Der Hug? Wo- Der Hug? Der Hug? Hug? Der Hug. Der Hug? Der Hug. Hug? Der Hug? Hug? Wir wissen es nicht. aber Rechts oben. Ich tippe, dass er eben rechts oben ist, weil unten rechts und unten links liegt er eben nicht. Ja, wenn wir einfach mal voten. Ja, wollten wir auch mal wieder den Laurus raus, oder? Aber ihr seid so assi jetzt. Nein, Alter. Jetzt haben wir Es sogar ist ja Gründe. Das letzte Mal haben wir keine Gründe Das gehabt. erste Mal, wo ihr Gründe Ah, Ey, du bist ja nicht mal tot. Aber auch nur, weil du Willi, es gemacht hast, Willi. Für euch, liebe Zuschauer, holen wir einfach schnell das Bier. T4 sieht aus wie Bier. Laurus, geh weg. Ich sehe dich genau im Hintergrund. Ich finde mich nie dort unten. Wo liegt er? Okay, gut, also. Entweder war es der Laurus, gewesen, der gewendet ist, oder der Willi. Ich bin ganz am Anfang zum Charakter raufgelaufen, habe dort meine Tasks gemacht und nachher ist Licht ausgegangen. Ich bin durch Dings runter, durch die Kanalisationsschleuse und nachher rechts rauf. Dort habe ich den Luca an mir vorbeilaufen gesehen beim Y-Gang. Ja. Dann ist Licht schon da gewesen, dann habe ich auch umgekehrt und bin runter zum Computer, weil was ist das Koms? Milli, Was hast du? Du bist ja von der Cafeteria raufgelaufen, hast du gesagt, gell? Ja. Bist du unter auf Balcony mal eins gewesen? Also könnte sein, dass der Ich bin Luca, ganz am weil er Anfang dich auf gesehen hat, Balcony reported hat. Also weißt du, dass der Luca einen Self-Report gemacht hat? Nein, ich bin schon lange weg gewesen. Ah, okay. Also ich bin oben Ja, bei Admin nein, gewesen, wo er angefangen hat Nein, abzulaufen. okay. Nein, ist gut. Bist du für mich und nicht der Luca. Sonst hätte ich gesagt, ist der Luca. Ah, dann sage ich, bist du es. Good job! Hoffentlich ist es Bist jetzt du der Laurus der gewesen. Und sonst ist es der Luca gewesen. Und dann Sonst ist es. Nein, fick dich, Willi, please don't. Yes, GG.